City, heute gibt's aufs Mahal. Digga, PSG, ihr habt nicht mal Brücke geschlagen. Waren Ausrutscher, wir sind immer noch Favorit. Na klar, Paris. Unser Scheich legt ne Ölspur, da werdet ihr dann auch ausrutschen. Äh, okay. PSG, was wird das? Los, komm schon, geh doch drüber, wenn du dich traust. Hä? Aber... Hallo, aufwachen, Paris. Wir haben auch einen Ölscheich. Wir wissen, wie man damit umgeht. Ach, ah ja, stimmt. Da war irgendwas. Das habt ihr nicht wirklich durchdacht, oder? Zugegeben, äh... Nein. Na ja, dann versuch zumindest nicht, auf der Red Bull-Spur von Leipzig auszurutschen. Hehehe, hey City, nix verraten. Sorry.